Mein Name ist Michael Reuk und ich möchte Ihnen heute gerne unseren neuen Tester Profitest H+E Kabel zum Prüfen von Ladeleitungen vorstellen. Wie Sie sehen können, kurz einen Überblick. Sie haben die Möglichkeit, Ladeleitungen Mode 2 und Ladeleitungen Mode 3 zu prüfen. Ansonsten ein ganz normaler Netzanschluss, die Wälzer Kommunikation, einmal eine USB-Tastatur. Sie haben aber auch Möglichkeiten mit Barcode-Leser oder QR-Code-Leser zu arbeiten und ein Drucker integriert die Möglichkeit, sofort papiermäßig ein Protokoll zu erzeugen. Ansonsten, wenn Sie den Tester einschalten, haben Sie sofort zwei Möglichkeiten. Sie wählen sich in der Datenbank entweder die passende Ladeleitung zum Prüfen Mode 2 oder Mode 3 aus. Bevor Sie das aber tun, würde ich Ihnen empfehlen, Sie gehen unter den Punkt Einstellungen, weil am Ende möchten Sie ein Protokoll haben. Auf diesem Protokoll finden Sie alle Informationen, die Sie jetzt schon eingegeben haben. Das heißt, wann und an welchem Tag haben Sie die Prüfung gemacht? Wer hat die Prüfung gemacht? In dem Falle gebe ich meinen Namen ein. Sie können die Firmendaten eingeben. In dem Falle natürlich unsere Firma Gossen Metrawatt. Sie haben die Möglichkeiten, aber auch ein Backup zu machen. Das heißt, alle Daten, die Sie gespeichert haben, können Sie über einen USB-Stick auslesen. Sie haben die Möglichkeiten, nicht bloß im deutschsprachigen Raum zu arbeiten, sondern auch international, weil hier können Sie auch Englisch auswählen als Sprache, sodass Sie hier auch in UK arbeiten könnten. Wenn Sie unter Löschen gehen, müssen Sie etwas vorsichtig sein. Hier haben Sie drei Möglichkeiten. Entweder Sie löschen alle Prüfprotokolle an, Sie löschen die Firmendaten oder Sie gehen zurück auf die Werkseinstellung, sodass Sie im Original den Tester wieder erhalten haben. In dem Punkt Prüfprotokolle finden Sie alle Informationen, die Sie bereits schon geprüft haben. Wenn wir da drauf gehen, sehen wir, diese Ladeleitungen wurden bereits geprüft. So, und der Einzeltest, das ist was ganz Besonderes, und zwar für die Elektrofachkräfte. Wenn wir eine Fehlermeldung bekommen oder einen Fehler selber lokalisieren, haben Sie die Möglichkeit, hier im Einzeltest die Prüfungen durchzuführen. Das heißt, niederohmige Durchgängigkeit des Schutzleiters, Isolation, RCD-Prüfung, 6 mA Prüfung, also die Sensorik abprüfen oder auch die einzelnen Stati, Status A, B, C und E. So, wenn Sie weitergehen im Menü nach unten, dann haben Sie hier nochmal die Möglichkeit, die Herstellerdatenbank aufzurufen, das Kalibrierdatum aufzurufen oder auch die aktuelle Firmware, die wir drauf haben. So, jetzt gehen wir wieder raus, jetzt wollen wir ja prüfen. Ich habe was vorbereitet. Wir nehmen uns eine Ladeleitung Mode 2 von der Firma Mennekes. Sie finden alle Informationen auf der Rückseite der Ladeleitung. Das ist wichtig. Aber es ist nicht ganz so schlimm. Wir haben für Sie ja was vorbereitet. Der Vorteil dieses Testers ist ganz einfach, dass wir alle Herstellerangaben für Sie hinterlegt haben. Das heißt, wenn Sie ein Kabel nicht finden, geben Sie uns die Informationen, dann können Sie das selber downloaden, weil die Datenbank ist bei uns hinterlegt in MyGMC. Sie haben die Möglichkeit, selber die Datenbank zu aktualisieren oder uns die Möglichkeit zu geben, das fehlende Kabel nachzupflegen. So, wir haben hier eine Ladeleitung Mode 2. Jetzt gehen wir einmal drauf. Wir sehen, die Datenbank ist doch relativ mit vielen Herstellern gefüllt. Wir gehen auf Mennekes. Jetzt erscheinen alle Informationen, die wir auch hinten auf der Rückseite sehen würden. Und wir sehen, das ist die Nummer, die wir hier unten finden auf der Rückseite der Ladeleitung von Mennekes. Jetzt haben Sie Möglichkeiten, entweder das passende Kfz-Kennzeichen zuzuordnen oder vielleicht sogar die Fahrgestellnummer oder Sie entscheiden sich für eine Inventarnummer, je nachdem, was Sie brauchen. Was Sie hier eingeben, ist ganz einfach wichtig. Das erscheint am Ende auf dem Prüfprotokoll. So, als erstes macht man wie immer, wenn man eine Prüfung durchführt. Eine Prüfung besteht ja aus Sichtprüfung, Erproben, Messen und Protokollieren. Wir starten mit der Sichtprüfung. Alle Punkte, die wichtig sind, haben wir bereits für Sie in eine kurze Übersicht aufgeführt. So, wenn Sie hier durchgehen, sehen Sie schon alle Punkte, die wichtig sind. Zugentlastung, Netzanschlussleitung, wichtiger Punkte, Beschädigung, Beschriftung, keine unsachgemäße Veränderung, je nachdem. Wenn Sie hier einen Punkt als nicht in Ordnung auswählen, können Sie die Prüfung nicht mehr starten, weil die Sichtprüfung ist eins der wichtigsten, die es gibt. So, wenn Sie fertig sind, dann haben Sie die Sichtprüfung bestätigt und wir gehen in den Modus Messung starten. Jetzt ist der Vorteil da, nachdem Sie in der Datenbank das passende
oder die passende Ladeleitung ausgesucht haben, sind für Sie die Herstellerdaten hinterlegt. Das heißt, in dem Falle hätten wir eine Sensorik 6 mA, wir haben einen schaltenden PE, also besteht die Möglichkeit hier mit 3 mA zu messen. Das wird der Ladeleitung automatisch vorgegeben. Das ist wichtig. Natürlich ist es auch wichtig, wenn man die niederohmige Durchgängigkeit und auch die Isolation misst, dass man die Ladeleitung bewegen muss, weil das kann ja durchaus sein, dass hier ein Kabel gebrochen ist. Und wir sehen auch hier, mit welcher Eingangsspannung wir die Isolationsprüfung eingangsseitig und ausgangsseitig durchführen. Daran kann man häufig erkennen, haben wir einen Überspannungsschutzableiter integriert, haben wir die Elektronik, die uns vielleicht für eine 500-Volt-Prüfung nicht genügend ist, weil wir dann die Grenzwerte nicht erreichen. Oder haben wir sogar bei 250 Volt ganz andere Grenzwerte aufgrund der eingebauten Elektronik. Wir sehen, wir haben hier 14 Prüfschritte. Das heißt, wir gehen alle Prüfschritte Stück für Stück durch. Das dauert eine Weile. In dem Fall haben wir ja die Prüfung der Isolation. Und bei der Isolationsprüfung ist es immer spannungsfrei. Das heißt, die Ladeleitung ist spannungsfrei, sonst würden wir es sehen. Und wir sehen wunderbar ein- und ausgangsseitig die zugehörige Spannung und auch, wo gerade die aktuelle Prüfung erfolgt. So, jetzt werden Sie sich fragen, wie lange dauert so eine Prüfung einer Ladeleitung? Das ist natürlich abhängig, welche Ladeleitung wir prüfen. Wie ist die Ladeleitung aufgebaut? Was ist integriert? Und je nachdem, wie es ist, aufgrund der Herstellerangaben, haben wir den Prüfzyklus oder auch die Prüfabfolge für Sie definiert. So, jetzt haben wir prüfen den internen RCD. Das heißt, wir haben ja auch einen Personenschutz drin, eine funktionelle Prüfung. In dem Falle prüfen wir die AC-Seite mit 30 mA durch. Und Sie sehen, der Vorteil ist, Sie müssen das Kabel nach jeder Prüfung oder nach jeder Auslösung des RCDs nicht mehr entfernen. Das heißt, wenn Sie das Ganze manuell prüfen, ist es durchaus möglich, abhängig vom Kabel, dass Sie die Eingangsseite, also die Netzseite oder auch die Fahrzeugseite trennen müssen. Und dann erst wieder das Kabel in Betrieb nehmen können und dann erst wieder die Messung starten. Das ist hier nicht der Fall. Es wird automatisch gemacht. Sie sehen es wunderbar. Der Prüfablauf, nachdem die Ladeleitung oder der RCD intern ausgelöst hat, ist es ganz einfach der Fall. Wird sie wieder spannungsfrei geschalten, dann beginnt der Prozess von vorne. Und so können wir Stück für Stück jede Prüfung durchführen. Und Sie sehen, nach der RCD-Prüfung kommt die Sensorik als Prüfung dran. Ja, ein wichtiger Punkt. Und jetzt können wir hier die 6 mA prüfen. Und dann werden Sie fragen, warum ist eine 6 mA Prüfung wichtig? Eine 6 mA Prüfung ist wichtig, weil wir in der Hausanlage vielleicht einen Typ A eingebaut haben. Und wenn ich einen Typ A integriert habe, dann würde der bei Gleichfehlerströmen größer 6 mA in die Sättigung fahren. Das heißt, er würde blind werden. Das heißt, hier ist es ganz einfach wichtig, wenn während dem Ladeprozess Gleichfehlerströme auftreten würden, dass wir den Anwender schützen. Und das erfolgt durch die 6 mA Sensorik. Und die müssen wir natürlich prüfen, dass die auch rechtzeitig abschaltet. Und da gibt es ja unterschiedliche Sensoriken. Es gibt ja einen RDC, es gibt einen RCMB, einen CCID, es gibt ganz viele Sachen. Im Endeffekt ist wichtig, dass wir wissen, was verbaut ist, damit wir Ihnen die Herstellerangaben natürlich mit in den Prüfablauf geben können. So, wenn die 6 mA geprüft sind, dann haben wir ja noch die funktionelle Prüfung. Funktionelle Prüfung ist sehr wichtig. Wir wissen, es gibt unterschiedliche Stati im Ladeprozess. Es gibt den Status A. Das heißt, gesteckt hier haben wir die 12 Volt. Es gibt einen Status B. Das heißt, hier wird verriegelt. Das heißt, man kann die Ladeleitung während dem Ladeprozess nicht mehr rausziehen. In dem Falle wären das plus 9 Volt, minus 12 Volt und 1 Kilohertz. Wir haben den Status C. Der Status C ist dann betriebsbereit, das heißt, hier wird durchgeschalten, hier kann die Ladung erfolgen. In dem Fall haben wir 6 Volt, minus 12 Volt, 1 Kilohertz. Und im Fehlerfall
wenn wir einen Kurzschluss hätten während dem Ladeprozess zwischen CP und PE, dann muss der Ladeprozess abbrechen. Und das simulieren wir auch. Nach dem Status C machen wir das Ganze im Status E. Und Sie sehen es auch hier wieder an der Ladeleitung. Es wird ständig ab- und zugeschaltet, der Prozess wird neu gestartet. Es wird der Kurzschluss erzeugt, wie hier. Man sieht sofort, Fehlermeldung, abschalten. Also alles funktioniert und es wird dann später auch im Protokoll begutachtet. So, wir haben aber noch einen offenen Punkt, das heißt Ableitströme. Ableitströme können auch entstehen und das machen wir hier. Wir prüfen die Differenzströme ab. Das können wir machen. Wir haben intern eine kleine Spule, überhaupt kein Problem. Wichtig ist, dass diese unterhalb des Grenzwertes sind. So, die werden dann auch dokumentiert. So, jetzt werden Sie sich sagen, was kann passieren, wenn wir hier den RCD auslösen während des ganzen Prozesses. Wir haben ja auch den Koffer an einem Stromkreis angeschlossen, der auch einen RCD integriert hat. Kann passieren, dass dieser RCD eventuell auch auslösen könnte. Nein, kann er nicht. Wir haben hierfür gesorgt, dass wir einen kleinen Transformator drin haben, eingangsseitig, sodass Sie hier sicher gehen können, dass in der Werkstatt der laufende Prozess nicht unterbrochen werden kann. Auch ein Riesenvorteil sicherheitstechnisch. So, wir sind jetzt am Ende. Die Frage stellt sich immer wieder, wie lange kann so eine Prüfung dauern? Naja, zwischen 5, 6 Minuten, wenn es wenig ist, maximal, abhängig natürlich vom Kabel, vom Aufbau, von der internen Elektronik, manchmal auch länger. So, jetzt sehen wir, die Prüfung ist bestanden. Wir haben einen grünen Haken. Wenn jetzt ein rotes Kreuz entstehen würde, wäre die Prüfung außer Toleranz. Jetzt können wir das Ganze einmal speichern. Jetzt haben wir das Ganze gespeichert. Jetzt besteht die Möglichkeit, sich die Werte anzuschauen. So, jetzt haben wir gemacht. Wer hat es geprüft? Ich habe es geprüft, der Michael Rolk. Dann kommt das Ladekabel. Ich habe hier diesen zusätzlichen Textmacher eingeschrieben, haben wir eben gehabt als Test. Wir haben hier alle Möglichkeiten, wie zum Beispiel RPE, 3 mA, was wir alles geprüft haben. Geht einfach hier durch. Die ganzen Statis, Sie sehen. So, jetzt gibt es zwei Möglichkeiten. Entweder wir speichern das Ganze ab. Dann hätten wir das Ganze natürlich in unserer Übersicht. Oder, wenn wir hier auf die Messung gehen, dann haben wir die Möglichkeit, das Ganze auszudrucken. So, auf dem Aufdruck, alles das, was wir zum Anfang eingegeben haben, erscheint. Alles bestanden. Es gibt auch die Möglichkeit, das Ganze mit Messwerten auszudrucken. Das heißt, Sie wissen genau, Durchgängigkeit oder niederohmige Durchgängigkeit des Schutzleiters, wie groß war der Widerstand, wie groß war die Isolation, wann war die Auslösezeit, Auslösestrom, alles ist dokumentiert. Am Ende bitte einmal unterschreiben und dann wäre die Prüfung schon zu Ende. So, das soll es von der kleinen Produktvorstellung gewesen sein. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg beim Prüfen. Dasselbe ist beim Lademode 3, bei der Ladeleitung Mode 3. Auch hier die Datenbank. Sie suchen sich Ihr passendes Kabel aus, ganz egal. Machen den Prozess von vorne und können selbstverständlich in der Reihenfolge, wie ich es Ihnen gerade erzählt habe, auch die Ladeleitung Mode 3 prüfen. So, dann bedanke ich mich für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche Ihnen beim Prüfen viel Erfolg. Dankeschön.